ist der Düvel los, wisst ihr, was das bedeutet? Da fähren sie hübsch fast laufen, da ist ein lustiger Klick. Der Petrus sitzt im Wilberrot, die Schwad ist auch allein. Der singt und der tröt, der Platz der Nöt, der Maße Fritz, der Präsident. Und das Arnoldsche Flöt, und der Herr Jochett singt Freud. Und der Ostermannswind, der singt so schön, das quietschende Ball singt euer Stück. Und das Arnoldsche Flöt, und der Herr Jochett singt Freud. Und der Lächeln nass, ihr Nas, weg nass, wir können nicht umgehen. Mit Klatschmarsch flüch jetzt in de Büt, der Engel schmitzt den Gel, der Wittgenstein hält sich ne Backe, der Schneider Klaus lacht mit dem Schell, der Hönig bützet bückt der Rück, der Anton Mais ruft Prost, der Milowitsch mit Spaß, was ist in der Gass, der Hannemanns Fritz, der lebt los. Und das Arnoldsche Flöt, und der Herr Jochett singt Freud, und der Ostermannswind, der singt so schön, das quietschende Ball singt euer Stück. Und das Arnoldsche Flöt, und der Herr Jochett singt Freud, und der Lächeln nass, ihr Nas, weg nass, ein Köln nicht umgehen. Und das Arnoldsche Flöt, und der Herr Jochett singt Freud, und der Ostermannswind, der singt so schön, das quietschende Ball singt euer Stück. Und das Arnoldsche Flöt, und der Herr Jochett singt Freud, und der Lächeln nass, ihr Nas mit Nas, wir können nicht umgehen. Herzlichen Dank. Dankeschön, wenn nicht nötig gewesen. Schmeißen die Brieftasche nach vorne. Ich bin sehr bescheiden heute, meine Damen und Herren. Herzlich willkommen zur ersten Kölschen Nostalgiesitzung im großen Satori. Es ist unerhört wichtig, meine Damen und Herren, dass Sie heute Abend mitmachen. Wir haben Künstler auf der Bühne, die ja schon seit Jahrzehnten zum Teil nicht aufgetreten sind. Das müssen Sie sich vorstellen. Da kann es natürlich auch sein, dass Sie der eine oder andere Witz schon uns irgendwann geholt haben. Aber tun Sie sich der eine Falle, tun Sie ruhig lachen, zeigen Sie die Zähne, auch wenn Sie noch nicht bezahlt sind, dass Sie die Katze nicht schlecht. Alles egal, wir haben eine schöne Abend, zu wem sind. 100 Jahre Karl Bebür, 100 Jahre Thomas Lissem. Thomas Lissem, wer kennt ihn nicht, schon vor dem Krieg Festkomiteepräsident. Wer kennt nicht Karl Bebür? Wir werden noch unvergessene Lieder von ihm heute Abend wiederhören. Und entsprechend des heutigen Abends haben wir uns natürlich auch etwas zum Ilverrad einfallen lassen, meine Damen und Herren. Ich darf Ihnen vorstellen, an der Spitze, jetzt muss ich ins Hintergrund auf der Zettelore, Ernst Walter Hering, seit 1955 treuer Husar, von 1972 bis 1983 Präsident der Kölner Husaren. Ernst Walter Hering, komm rein, der Güte. Ich darf Ihnen vorstellen, meine Damen und Herren, Richard Schäfer, 40 Jahre roter Funk mit dem Funkenname Die Senk.
Wir kommen zum nächsten, Professor Gerhard Herkenrath. Das ist derjenige, der oben drauf was, der in dem Elberrat nichts so gemacht wird. Er ist Pastor von St. Alban und Regimentskaplan vom Reiterchor Jan von Wert. Herzlich willkommen. Wir kommen zum nächsten, der große kleine Präsident des Kölschen Fastelavend, Heinz Tiebes, 40er Präsident der alten KG Schlüsseltrink von 1901. Wir kommen zu einem Novum im Kölschen Fastelavend, einer regelrechten Sensation, meine Damen und Herren. Der dienstälteste Präsident im Kölner Karneval von der Lüstje Höhenhuser. Empfangen Sie mit Begeisterung, Duck Decker. Am 11.11.1953 hätte der Mann angefangen, da war ich gerade 2 Jahre alt, was soll er denn für welche haben? Meine Damen und Herren, wer kann Ihnen diesen Abend besser präsentieren als der Sohn von Thomas Nissen? Ich bin glücklich und stolz, dass wir ihn dazu gewinnen konnten, diesen wunderschönen Abend für Sie zu gestalten. Empfangen Sie mit uns Werner Lissen. Er sieht ja genauso aus, der hätte die Stimme, er hätte die Figur, der hätte so ja das Büschelchen, meine Damen und Herren. Bruno Eichel. Bruno Eichel, ein wundervoller Mensch für den Nachwuchs, eine Ikone für den Nachwuchs, meine Damen und Herren. Der ehemalige Kajuja-Präsident und Ehrenpräsident der Kajuja, Bruno Eichel. Wir haben ihn gewinnen können, den Enkel vom großen Karl Berbür. Und er hätte noch fast derselbe Fürname, Karl-Heinz Berbür. Ihm ist es zu verdanken, dass wir den Liederschatz des Karl Berbürs wieder heben konnten. Und ich bin sehr, sehr glücklich, dass er Spaß gekommen nicht wird. Danke, Leute. Er ist das Ebenbild seines Vaters. Empfangen Sie mit uns Heli Helmut Steinjas. Seinen Vater kennt jeder. Was haben wir denn all gesungen? Der schönste Platz ist immer an der Theke. Ich darf Ihnen präsentieren den rheinischen Lausbub Wolfgang Reich. Ich bin froh, dass du hier bist. Dankeschön, lieber Wolfgang. Und jetzt erwarte ich Ihren donnernden Applaus für Willi Hölzchen. Bitteschön. Meine lieben Damen und Herren, jetzt gebe ich endgültig ab. Haben Sie viel Spaß oder Freude. Wir werden uns noch einmal heute Abend wiedersehen. Ich bedanke mich jetzt schon für Ihr Kommen. Meine lieben Freunde, liebe Närrinnen und Narren, Kölsche Mädchen, Kölsche Junge, sind Sie auf das Allerherzlichste begrüßt. Heute Abend zu dieser von Herzen kommenden Nostalgiesitzung. Schalten Sie Ihr Wohnzimmerlicht etwas herunter, holen Sie sich eine leckere Flasche Wein aus dem Keller, stellen Sie die unter den Tisch und nunmehr ergreifen Sie mit mir, die Sie im Saale sitzen, das Glas. Nehmen Sie einen urkräftigen Schluck auf unsere heißgeliebte Vaterstadt Kolonia und rufen mit mir aus, unsere Vaterstadt Köln, dreimal Kölle! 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 Vor ungefähr 50 Jahren die Arme hochgingen zum Alav, da fielen noch nicht so viele goldene Armbänder wieder zurück. Ich bedanke mich bei den Damen, dass sie sich für uns so schön gemacht haben. Und nunmehr, am schönsten ist es, eine Sitzung zu beginnen mit Ihnen, unserem Publikum des heutigen Abends. Spielen Sie selbst den Eisbrecher, schlagen Sie
Seite 42 im Liederheft auf. Ja, und stimmen Sie ein mit unserer herrlichen Kapelle Matthias Dick, ein Berber-Walzer-Medley. Nun steigen wir ein in unser Mammutprogramm. Sie werden feststellen, welches Reservoir im alten Kölschen Fastelovend verborgen blüht. Und zwar empfangen Sie nunmehr einen steinreichen Mann, einen Lottokönig, der wohl seine Million, die erste vor 50 Jahren, richtig angelegt hat. Sie werden ihn erleben. Klatschmarsch! Ich bin ja gerade 25 Jahre im Lotto am Tippen. Hat alle 2 Jahre 3 Richtige. Aber jetzt hättet ihr Flupp. Ich habe den Jackpot geknackt. Die ganze Familie hat sich schon gefreut. Nur meine Frau, die sieht für mich, du Pfiffi. Ich habe doch mitgetippt. Ich kriege 50%. Sage, hast du eine Ecke ab? 50%? Du kriegst die Hälfte und keine Penning mehr. Seitdem ich den Püngel Geld habe, gehören wir ja bei den oberen 10.000. Bei der Schickimicki und bei der Hautenfolie. Ne, aber meine Frau meint, jank doch dahin und spendiert eine Lücken Rundkölsch. Ja, ich hätte Quatsch auch bald gemacht. Aber der Kellner sagt, lass das sein. Die trinken lieber Wein. Ne, unter uns, ich lag sonntags morgens mit meiner eigenen Frau unter der Römer Linddecke.
Seht die Good Morning, du Feischling. Seht it heaven, du Judis nach noch Jud sleeping? Sag, hör op, schon de ganze Nacht von einem fussigen Bär geträumt. Seht it, wie küsst du dann ob fussig? Statt du hast doch den Burg auf der Kommode liegen. Aber die Naturhaarfarbe von meiner Gemahlin ist Streukuchengrau. Ja, und die hat die Raff hängen, wie sauren Kappes. Ich sage, höre mal, Mildessa. Ich sage, sprichst du jetzt nur noch Englisch? Seht it auch Jesus. Und ich werde dir alles in Silikon übersetzen. Zum Beispiel, I am happy. Ich han Kohldampf. I am sorry. Ich bin sauer. Und Jod Seife de Kning. Wasche deine Kaninchen sauber. Meine Frau, die spricht ja ein sehr feines, zerbrochenes Englisch. Mit die Moinsen Dauerlaufsätze, I am going to jogging. Jetzt beim Aldi Halbpfund Margarine Inkauf. Sitze, I am going to shopping. Aber abends immer selber, Copping. Ja, drum roden ich euch dort Wickerlache. Kein Bild kann uns gesünder machen. Und ab und zu noch ein Glas Giraffe, wenn wir hier uns rufen können. Dankeschön. Meine Damen und Herren, seiner Ausstrahlung, seinem Outfit nach zu urteilen, scheint er die Million vor Jahren richtig angelegt zu haben. Gucken Sie mal die Zigarre an, die geht überhaupt nicht mehr aus. Dieser Mann, der hier vor Ihnen steht, jetzt halten Sie sich bitte am Stuhle fest, der wird Koch in Kürze oder ist es schon 80 Jahre? Ja, meine Damen, Sie sehen, wer ein paar Nüssele hat und Jodchen Fleisch wird, wie alt der werden kann, aber die können dann auch zu alt werden. Meine lieben Freunde, bedanken wir uns bei Peter Manns, ein Name für Qualität in der Bütt, mit einem dreifachkräftigen Kölle! Kölle! Kölle!
empfangen Sie das Duett Hut und Hütchen. Die Menschen sollen sich helfen, egal ob Frau oder Mann. Kann einer seine Arbeit nicht selber, dann muss da eine andere ran. Wir zwei, wir nahmen je an, denn drücke dummer uns nie. Wir hätten auf jeden geholfen, doch wussten wir meistens nicht wie. Beispiel. Wir haben in einer Wirtschaft gesessen, am Neventisch, da wo Buhei. Getrunken wurde da und gegessen, die soffen noch nie wie wir zwei. Ne Schutzmann kann sie verhaften, sie hätten den Zech geprellt, da hätten wir jeden geholfen. Doch wir hatten selber kein Geld. An der polnischen Grenze bei Cottbus, ne Mann war am Kriechen wie doll. Der täten sie schwer kontrollieren, dann brüllt der Beamte vom Zoll. Den Wodka und auch die Zigaretten, das nehm ich ihn all wieder ab. Da hätte man jeden geholfen, doch uns hatten sie selber geschnappt. Dabei habe ich nur 20 Flaschen im Kofferraum. Der Postsparer hat sich am Schalter 10.000 vom Buch abgeholt. Dann dauerte das mir in der Mantel. Das war ja seine eigene Schuld. Auf einmal war alles am Söken. Die sogten das Geld und das Buch. Da hätte man jeden geholfen. Aber uns hätte ja keiner gefragt. Wir sollten zur Hus tapezieren, uns Wohnung so fürchterlich aus. Wir täten 8 Stunden diskutieren und kommen zu keinem Entschluss. In der Zeit hatten uns Frauen der Deck tapeziert und der Weng. Da hätten wir jeden geholfen, aber wir haben 2 Linke hängen. Bei uns im Hus wohnte Pärchen, die lang schon verheiratet sind. Geliebt haben die sich wie im Märchen, doch haben sie bis heute noch kein Kind. Jetzt wo der Peter zu alt ist, wünsch ich ein Kind hat Marie. Da hätte man jeden geholfen, aber wir können selber nicht mehr. Ich grüße meinen Freund und ehemaligen Partner Klaus Schwitzer, der hinten sitzt. Dir, Karl, zu Ehren und mich zur Freude. Das ist Karneval. Lassen wir 2 Jäcke irgendwo uns blicken.
in einer fremden Stadt, in einem fremden Land. Frösch wir uns dann, was ist Karneval? Dann tun mir erzählen, dat bei uns in Köln alle Menschen sind aus Rand und Band. Und wir zwei erklären überall Ganz einfach. jecke Sache mit ze machen, drück vor Lachen, das ist Karneval. Witz ja bringen, Lieder singen, tanzen, springen, das ist Karneval. Sache mit ze machen, drück vor Lachen, das ist Karneval. Witz ja bringen, Lieder singen, tanzen, springen, das ist Karneval. Öfter nackte Hals und große Fliegen, ohne Partner sind gesehen. Hey, dass ich freue, nichts bereue, Sache mit ze machen, drück vor Lachen, das ist Karneval. Witz ja bringen, Lieder singen, tanzen, springen, das ist Karneval. Über nackte Hals und Josephine, ohne Partner sind gesehen. Drei Tage sich freuen, nichts bereuen, der nackte Hals und Josef Lee und ein Partner sind gesehen. Drei Tage sich freuen, nichts bereuen, das ist Karneval. Meine lieben Freunde, Hurt und Hörtsche, Walter Voss und Barry Abels. Karl Schwitzer, der dieses Duell aus der Taufe gehoben hat. Und wir haben ihm dafür zu danken, dass er uns das hier oben auf die Bühne stellt. Karl Schwitzer, dreimal Kölle! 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 Ohne Wahlreden geht das nicht. Herr Schrammer, Sie wissen das, nicht? Und diese Wahlreden hat doch immer am besten gehalten. Fast 50 Jahre ein Mann, den wir mit der blauen Schärpe kennen, den Wahlredner der Blauen Partei. Klatsch mal! Herr Präsident, meine jung gebliebenen Damen und Herren, hallo Freunde der Blauen Partei. Wieder einmal stehe ich hier vor Ihnen in einem Saal, wo all die Kunden und Rolex-Träger eng beieinander sitzen. Jedenfalls, ich freue mich, dass Sie zu dieser Wahlveranstaltung gekommen sind. So, meine verehrten Damen und Herren, liebe Freunde der Nostalgie.
Ich weiß ja, dass einige unter Ihnen sind, die für Blau nichts übrig haben. Herzlich willkommen, Herr Schrammer. Nein, ich akzeptiere das, liebe Wassersportler. Sieht aus wie eine Mineralwasserparty hier. Trotzdem muss ich Sie fragen, sind Sie alle gut drauf? Ja, wenn nicht, machen Sie mal ein EKG. Enzian, Korn, Gin. Sie werden sehen, binnen kürzester Zeit sind Sie wieder voll da. Es ist eigentlich schade, dass Sie unseren letzten Bundesparteitag nicht miterlebt haben. Wir waren in einer Hochburg der Blauen in Steinhagen. Schon bei unserer Ankunft standen die Steinhäger auf den Tischen. Und wir hatten eine Stimmung im Saal. Dagegen ist das hier ein Pontifikalamt. Nun verlaufen ja unsere Veranstaltungen nie trocken oder nüchtern. Aber dieser Parteitag, das war ein Fest der Superlative. Sie werden lachen, ich habe Menschen gesehen und man muss sich darüber wundern, wie viel in einen Menschen hineingeht, wenn es nichts kostet. Da waren aber auch Leute dabei, die waren so überzeugend blau. Wenn ich denen freien Lauf gelassen hätte, die hätten nicht nur ihr Kreuzchen an die richtige Stelle gemacht, die hätten den Stimmzettel unterschrieben und so ja Spiel 77 angekreuzt. Ja, meine durchtrainierten Thekensportler. Das waren noch Zeiten, da waren die Roten noch grün und die Schwarzen noch sauber. Hochprozentige Alkoholkonsumenten, preisbewusste Heimtrinker, liebe Büropitcher. Oh, habe ich aber ein Nest gestochen hier. Ich möchte Sie hier mal ganz demokratisch fragen. Wollen Sie lieber lachen oder soll ich über die Politik sprechen? Ja, beides geht nicht. Man kann über Politiker lachen, aber nicht über deren Politik. Gucken Sie doch bloß mal nach Berlin, meine ausgelauchten Steuerzahler. Immer noch dasselbe Dilemma wie in Bonn. Der Plenarsaal halb voll. Viele Mitglieder sind Ausschuss. Die Reden werden länger statt besser. Und eines tun sie wie eh und je. Sie reden alle von der Zukunft, Versagen in der Gegenwart.
und entschuldigen das mit der Vergangenheit. Auch in der Finanzpolitik hat sich doch nichts geändert. Immer wieder auf der Suche nach neuen Steuerquellen. Es kommt die Zeit, da müssen alle Bürger, die kein Auto fahren, die nicht rauchen, die nicht trinken, das sind Steuerhinterzieher. Wer sich ja mächtig aufspielt in diesem Reformhaus, das sind die Grünen. Die behaupten jetzt sogar schon, sie wären eine echte Arbeitnehmerpartei. Liebe Müsli-Freunde, also wenn das eine Arbeitnehmerpartei ist, dann ist der Playboy ein Mitteilungsblatt vom Vatikan. Ja, entschuldigen Sie, das sind doch Leute, die sich beim Wort Quantentheorie auf die Füße gucken. Es gibt eigentlich nur zwei Dinge, die bemerkenswert sind bei diesen Greenpeacern. Das eine ist die modische Menschwerdung von Joschka Fischer. Und das andere sind die Sprecherinnen bei den Grünen. Haben Sie die schon mal gehört, wenn die ihren Turbo einschalten? Also ich habe immer das Gefühl, die sind gedopt. Die reden ja so schnell, dagegen ist die Regine Hildebrand sprachbehindert. Die sollten sich alle mal ein Beispiel nehmen an Rudolf Scharping. Der spricht ruhig und bedächtig. Der nutzt so ja die Möglichkeit, innerhalb eines Satzes seine Meinung zu ändern. Hochverehrte Finanzjongleure, abgesackte Euro-Optimisten, liebe Schwarzgeldbesitzer. Komisch, diese Anrede benutze ich seit 30 Jahren, kommt immer wieder bombig an. Sie erinnern sich bestimmt noch an den schwarzen Riesen aus Oggersheim. Sie wissen, wer gemeint ist? Der mit dem Saumagen. Dieser gewissenhafte Spendensammler, der hatte in diesem Jahr einen runden Geburtstag. 70 Jahre und kein bisschen weise. Ich muss Ihnen sagen, liebe Mitesser, das war ein ganz trauriges Fest. Keine Gäste, keine Geschenke, keine Orden, nichts. 2 Spendenkonten waren eingerichtet. Bei dem ersten hieß es als Verwendungszweck Fest der unschuldigen Kinder.
Und beim zweiten Verwendungszweck unbefleckte Empfängnis. Auf einem handgeschriebenen Zettel war zu lesen, es gelten die gleichen Bedingungen wie bei einer künstlichen Befruchtung. Die Spender bleiben anonym. Ehrenwort! Wenn Sie mehr wissen wollen von der Blauen Partei, Sie finden uns im Internet unter www.blauerbock.de. Ansonsten darf ich Ihnen allen mit auf den Weg geben, es ist ganz gleich, was Sie wählen, ob Liste 1, 2 oder 3. Den meisten Spaß, den kriegen Sie bei der... Ich bedanke mich für ihn. Wenn man viele Jahrzehnte miteinander die karnevalistische Klinge gekreuzt hat und hat das Zwischenspiel mit Gefühl zwischen Bütt und Präsident erlebt und man spürt jetzt, wie dieser Mann noch einmal in die Tasten gegriffen hat. Da kann ich Ihnen aber sagen, da wird es Ihnen aber heiß unter der Haut. Und ich glaube, wir sollten jetzt mal so eine richtige Leuchtrakete an den Satori-Himmel schicken. An die Gewehre, Kommando 1. Kommando 2. Kommando 3. Toni Geller, der Wahlredner der Blauen Partei, dreimal Kölle! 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 Und nun springen wir über zu einem Mann, der im Jahre 1952 ein herrliches Trio gegründet hat. Dieses Trio hat uns in all den Jahrzehnten eine derartig feine, gefühlvolle musikalische Qualität beschert. Und er hat Evergreens geschrieben, die uns heute noch im Ohr sind. Man braucht sie nur anzutippen, schon weiß jeder, aha. Empfangen Sie mit Begeisterung einen Altmeister des Liedes hoher Qualität, Günter Eilemann. Wunderbar, meine lieben Freunde, meine sehr verehrten Damen und Herren. Schön, Sie wiederzusehen. Ich darf Ihnen ein großes Kompliment machen. Sie haben sich überhaupt nicht verändert. Vor 48 Jahren stand ich an der gleichen Stelle hier, im gleichen Saal, zum ersten Mal auf der Bühne mit dem Anfang dieses Potpourris.
Ach Kinder, war das früher in Kolonia doch nett. Da gingst du mitten auf der Straße und keiner seht ihr jetzt. Das war mal, das ist passé, das jede Tück nicht mehr. Versögen ins Licht, können im Bleu und flöt die Melodie. Jetzt gültet rot, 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 da musst du stand. Dann gültet grün, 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 da darfst du jan. Doch bist du blau, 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 wie vom Verkehr. Wenn jetzt passiert, je hast du das alle. Jetzt gültet rot, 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 da musst du stand. Dann gültet grün, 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 da darfst du jan. Doch bist du blau, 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 wie vom Verkehr. Wenn jetzt passiert, dann hast du das Malheur. Vater ist der beste Kunde im Lokal. Er hält jede Nacht an der Theke wach. Hat der Wirt auch viele Gäste. Na was denn? Vater ist der Beste. Hat der Wirt auch viele Gäste. Vater ist der Beste. Aber jetzt. Und dann singen wir aus voller Brust die Waldeshust, die Waldeshust, wenn wir an der Theke stehen. Oh Heimat, wie bist du so schön. Wenn der Sommer näher rückt, ist unsere Stimmung schwer gedrückt. Denn Palmen für die Urlaubszeit bringen stets Familienstreit. Palmen sehen will der Papa, die Kinder zieht zur Adria. Die Oma bliebe gern am Rhein, doch Mama, die sagt nein. Sie will ja, sie will ja, sie will ja nach, sie will ja zu Hause, wir's will ja, doch sie will ja, sie will ja, da, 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 da. Sie will ja, sie will ja, sie will ja nach, sie will ja zu Hause, wir's will ja, doch sie will ja, sie will ja, jawohl! Ach ja. Karl Berbür, meine lieben Freunde, war ein liebenswerter Kollege. Er war für mich einer der ganz großen Liedermacher, so heißt das ja heute, für unsere Vaterstadt. Er hat Begriffe erfunden, die niemand erfunden hat. Heidewitzka, die Worte hat es nie gegeben. Tretionesien, Kabelier, Kabeliou, Kabeljau. Vom Tempellied wollen wir erstmal gar nicht reden. Er war mein großes Vorbild. Weil er hatte Milieuschilderung, das ist das Schwerste, was es gibt. Milieuschilderung, wo alles eine Pointe hat. Jede zweite Zeile ist eine Pointe. Er konnte das. Er war der Meister. Herr Furchtwängler, würden Sie vielleicht mal leicht anfangen. Ja? Ich han mit meinem Kaktus der Stachel abrasiert. Der weht bestimmt Primet. Der weht bestimmt Primet. Ich han ihn mit Parfüm gedäufe, war so drüsch. Das ist der ätzte Kölsche Kaktus, der gut ruhig. Blim, blim. Oh, das ist schön, ja. Machen uns blim, blim. Blim, blim. Schön. Los Blömsche spreche ist ein Wort, was jeder gut versteht. Drum haben wir auch die Jadeschau in Köln organisiert. Von Afrika de Palme mit Apelgrupp vom Zoo. Stund auf dem Ring und nebenan Spaghetti-Bäum vom Po. Ich habe mir auch jetzt überladen, das ist der Clou vom ganzen Tag. Blim, blim. Manchmal klappt.
Ich han auf meinem Kaktus der Stachelafrasie. Der weht bestimmt mit, der weht bestimmt mit. Ich han ihn mit Parfüm gedrückt, wie war so drückt. Das ist der erste Kölsche Kaktusjölerin. Blim, blim. Das gibt doch nur bei uns in Köln. Mir Dunjen verzählen, Kamelle aus Köln. Das gibt doch nur bei uns in Köln. Mir Dunjen verzählen, Kamelle aus Köln. Die schönste Kamelle, die komme aus Köln. Kölsch Wasser, Kölsch Bier, Kölsche Tön. Walter Scheel spielt immer noch Golf mit dem Hammerungswolf. Und bei uns ist ein Möhn auch noch schön. Müllers Ab und der Zoo, Adenauer sowieso. Millewitsch, Heinrich Böll und der Frings. Die Philharmonie und Kaserne und Ruderlaterne und jedes Jahr ne neue Prinz, bam, bam, bam. Das gibt es doch nur bei uns in Köln. Mir nun jetzt verzählen, Kamelle aus Köln. Das gibt es doch nur bei uns in Köln. Jemand verzählen, Kamelle aus Köln. Und am Abend gehen wir von den Stühlen alle, das geht es doch nur bei uns in Köln. Wir tun jetzt verzählen, Kamelle aus Köln. Das geht es doch nur bei uns in Köln. Wir tun jetzt verzählen, Kamelle aus Köln. Auf Wiedersehen, ihr Lieben. In der 5. Jahreszeit gibt es kaum jemand, der nicht Günter Eilemann kennt und seine Lieder, die er hier vorgetragen hat. Und dafür sollten wir ihm als Kölner dankbar sein. Günter Eilemann, dreimal Kölle! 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 So, und nun, meine Freunde, wieder etwas aus der Bütt. In den 50er Jahren trat ein Mann auf die Bühne, der stets ein Flash in der Hand gehalten hat und immer einen Luftballon dabei. Er kam aus einer weinseligen Kneipe. Empfangen Sie einen Weinseligen. Nee, Junge, ich kann nicht sagen, man mäht jetzt mit, wenn man einen im Ohr hat. Also kaum war ich gestern Abend, so mitten in der Nacht, früh gegen Morgen, friedlich schwankend in das Schlafzimmer geschlichen, brüllt mich Dornröschen mich an. Nach du Wingfläche Bützer. Küsse doch noch ins Heim. Es wohl festgestellt, dass es daheim doch am schönsten ist. Nee, ich sage das nicht, aber das war das einzige Lokal, was noch open hat.
Jetzt musst du dann immer so spät kommen. Kannst du nicht jetzt früher heimkommen? Sag ich, Schätzchen, ich wollte ja früher kommen. Wie aus der Wäsche aber rauskommen, Stunden draußen für die Tür, welche vom Anti-Alkoholiker-Verein. Und riefen mir zu, Sie sind auf dem falschen Wege, kehren Sie um. Junge, oh wie... Junge, ob das all richtig ist, ich weiß es nicht. Jetzt, du sollst dich jetzt schämen. Weißt du überhaupt, wie viele schlaflose Nächte du mir bereitest? Ich sage, das ist ja ein bisschen verdrüben, ich bin ja kaum nach daheim. Ich sage, Schätzchen, bin ich nicht für gestern Nacht schön leise und rücksichtsvoll heimgekommen? Doch, Sätze, du warst sehr ruhig. Nur die Freunde, die dich getragen haben, haben so eine Krach gemacht. Junge. Ach nee, ich mache aber jetzt mit meinem Dornröschen. Also die kann schwaden. Die müssen sie als Kindesversehen nicht mit einer Grammophonnadel geimpfen. Ich habe jetzt einmal 3 Wochen mit der Gewalt gesprochen. Nicht, dass mir Krach gehabt hätte. Ich wollte ihn nur nicht unterbrechen. Nee, ob das alles richtig ist, ich weiß es nicht. Auch für ein paar Tage war ich mit ihr beim Zahnarzt. Er hat immer so eine Angst allein. Das war schön, wie die in dem Stuhl saß und mit dem Mund halten, obwohl sie so abgestanden hat. Jetzt riss die der Bläffe das Weg ab. Sagt der Doktor, entschuldigen Sie, gnädige Frau, so weit brauchen Sie den Mund nicht zu öffnen. Ich brauche nur mit meinen Instrumenten rein, ich selber bleibe draußen. Sätze, Herr Doktor, können Sie mir nicht ein paar Brillantsplitter einsetzen? Das glitzert so schön beim Lächeln. Der Doktor belot sich dies, der liebe Frau, bei Ihrem hohlen Backenzahn. Ich kann Ihnen höchstens einen Fahrradrückstrahler einzementieren. Nee, aber als Hausfrau ist sie unschlagbar. Für ein paar Tage, 3 oder 4 Tage, hat sie das erste Mal selbstständig gebacken. Hat sie so Tortelettes gemacht, ich sage, das kommen. 3 davon hat sie dick mit Marmelade bestrichen, den Nachbarskinder geschenkt. Nach einer Viertelstunde kommen die wieder, sagen die schönen Dank für die Marmelade und hier die Unterteller schon bringen wir ihnen wieder. Junge, ne? Und dann ihr Hobby ist Stricken. Die strickt von morgens bis abends in einer Tour. Richtig wollüstig ist die. Und dann strickt sie immer nur Strümpfe und immer nur für mich. Und dann muss ich dir immer direkt anprobieren. Also die sitze wie angejossen. Nur unter die Ärmel drücken sie noch hier. Junge, ob das alles richtig ist, ich weiß es nicht. Bei uns ist immer jetzt los. Doch eines Tages platzt in unserer lustigen Harmonie eine Breverin in dem Stund, dass ich mich bei der damaligen mutwilligen Andernacher Truppe melden sollte, bei der Bundeswehr. Ich komme da an, ich sage, Tag zusammen. Alles andere haben die gesagt. Jetzt sollte ich ja eigentlich zur Marine gemustert werden. Aber das ging nicht, weil ich zu viel Schlagseite hatte. Ich sage, hören Sie, was ist das dann, wenn ich mich freiwillig melde?
Oh, sagt er, da stehen Sie sich gut. Da verdienen Sie in der ersten Zeit 250 Mark, später natürlich mehr. Sag ich, gut, komme ich später. Na, jedenfalls, ich bin jetzt geblieben, für mal da zu schauen. Jetzt ja nicht über eine lange Flur bis nach meiner Boot, kommt mir einen entgegen, der brüllt mich direkt an. Hey, Sie, können Sie nicht grüßen? Sein schon, ich kenne Sie ja nicht. Sagt er, schauen Sie mal hier, was ich hier habe. 3 Sterne. Ich sage, das ist aber nett, dass ich Sie jetzt kennenlerne. Tag, Herr Duscherdeng. Junge, sagt er, Sie, wie stehen Sie überhaupt vor mir? Nehmen Sie mal Haltung an, warum schwanken Sie? Ich sage, das ist Taktik. Man soll dem Gegner nie ein festes Ziel bieten. Sagt er, Sie, aus Ihnen mal ein anständiger Soldat wird, da gehört sich noch was anderes zu als nur der Uniformrock. Ja, ich sage, da haben Sie recht, da gehört immer noch ein Bootsbay. Sagt er, wieso kommen Sie hier auf den Socken? Wo sind Ihre Stiefel? Sagt ich, stand im Spind. Der Kammerbulle hat gesagt, die hätten die ersten paar Tage noch jetzt drücken. Aber ich kann nicht sagen, ich war froh, wie ich wieder in Köln war. Meine Frau und ich haben seit Urlaub gemacht in Süddeutschland. Da war damals so eine schöne, heiße Sommer. Da haben sie dann eine Höhne so, ja, Eiste fresse ich, aber dass die Kinder gekochte Eier legen. Ach nee, das war herrlich. In dem Dorf haben wir eine Glockenweihe mitgemacht. Das war toll. Die Glocke war begrenzt, die Kirche war begrenzt, das Dorf war begrenzt, der Lück war begrenzt. Waren 3 Glocken, große, mittlere und kleine. Die waren alle 3 zu Ehren der Jungfrauen geweiht. Die erste große hatte eine ganz tiefe Klang, die war für die Jungfrau von 18 bis 25. Die schlug immer nur den einen, nur den einen. Die mittlere, die hatte ein bisschen hellere Klang, die war für die Jungfrau von 25 bis 35. Die schlug den oder den oder den. Pass auf, und die kleinste, die hatte eine ganz helle Klang, die war für die Jungfrau von 35 bis unendlich. Die schlug immer, egal wer Güte, egal wer Güte, egal wer Güte. Kein Deufelhuss. Jawohl. Wieder in Köln sag ich zu meiner Frau des Abends, ich weiß es ja nicht, ich habe einen ganz trüben Hals. Schon nur noch uns gerade mit 4 Eckluren, ob ich hätte feuchte Luft finde. Ja, setz es ja, wenn du wieder gehst, bringst du die neue Zeitung und die Brötchen mit. No, ich war so 6, 7 Häuser wie gewackelt, könnte man mir alle von der Kulvenbachs Bitter entgegen. Der ist auch aus. Ey, auch blau, die Nase am Blut, 2 Zähne aus dem Mund. Sag, liebe Käfer, was ist passiert? Komm, ich bringe dich schnell heim. Sagt, ja, das will er, da komm ich ja gerade her. Nur mir 2 Russ, der bitte nach links, ich reiß auf meine Ware an, will grad entstehen, stehen ein Schutzmann neben mir. Sagt, hören Sie mal, Sie wollen doch wohl nicht in dem Zustand mit dem Waren fahren. Ich sage, lieber Herr Wachmeister, Sie sind aber hoch, dass ich mich kaum noch auf die Beine halten kann.
Sagte, kommen Sie her, die Polizei, dein Freund und Helfer, ich fahre Sie nach Hause, müssen wir aber den Weg zeigen. Sag, ihr macht, Kamerad, steh ich hin, ihr fjas, jetzt die 3. Straße, nee, sag ich, die 2. Straße links, dann die 1. wieder rechts und hinge süße der Kreisel, fährst du einmal ins halbe rum, grad aus und dann noch 20 Meter, sag, stopp, Herr Wunnig. Sagte, sind Sie auch sicher? Sag, kommen Sie mir darüber, ich zeige, dass das alles stimmt. Sag, sind Sie der Küche, da liegt noch eine halbe Pizza im Backofen. Sie haben in der Wohnzimmer sitzen Kanarien voll auf der Stange, Leute Flügel hängen genau wie ich. Sag, pst, leis jetzt schon mal ins Schlafzimmer rein. Sag, sind Sie die Frau da im Bett liegen? Das ist meine Frau. Sag, sind Sie der Mann da nebenan liegen? Das bin ich. Ob das alles so richtig ist, ich weiß nicht. Aber ob richtig oder nicht richtig, das spielt keine Rolle. Nur das eine sage ich noch. Solange man noch in der Fläche und noch ein paar Nüssel in der Tasche, da geht es keinen expliziert, man bleiben lustig wie bisher, Allah. Meine Damen und Herren, ich darf Ihnen sagen, so etwas kann man nur bringen, wenn man auf eine jahrzehntelange Büttenrednererfahrung und auf einen ebenso langen und reichhaltigen Fundus zurückgreifen kann, wo bewiesen worden ist, dass das Narrenvolk zu jeder Zeit mit schönem, gepflegtem Witz zum Lachen zu bringen ist. Zählt Michelow doch zu den Feingeistigen des Kölschen Fastelovens. Und auch hier kann ich nur wieder sagen, hoffentlich gibt es für sowas den passenden Nachwuchs, denn das ist Büttenrede in Reinkultur. Hoffentlich läuft immer der richtige Saft aus der Flasche, die du bei dir hast. Und wir rufen unserem Michel hoch zu. Dreimal kräftig, Kölle! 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 Viele der hier im Saale sitzenden Damen, besonders die schon reiferen, trafen sich in den 50er Jahren in der Flora zum Kaffee. Und dort spielte ein feiner, stets frisierter, mit schmachtenden Augen ins Publikum schauender Mann auf der Geige. Wer kannte ihn nicht? Der singende Geiger Fritz Weber. Ein unvergessener Liedermacher, wie man heute sagt, im Kölschen Fasteleer. Und ich freue mich, dass wir Günther Dahmen dazu bekommen konnten, seine Lieder heute Abend vorzutragen. Empfangen Sie Günther Dahmen als Fritz Weber.
Jedes Jahr, wenn Freude sich mein Herz beseelt, wird im Rheinland ein neuer Prinz gewählt. Und die Frauenherzen schlagen überall für den Prinz im Karneval. Ach, wär ich nur ein einzig Mal ein schmucker Prinz im Karneval, dann würdest du, Prinzesschen mein, das wär so schön, um wahr zu sein. Das wär so wunderschön, das wär so wunderschön, das wär so schön, um wahr zu sein. Hans und Grete waren bei einer Sitzung Gast, schunkelten für Freude ohne Ruhe und Rast. Plötzlich ruft der ganze Saal, der Prinz erscheint und der Hans zur Grete meint. Im Karneval, dann würdest du, Prinzesschen mein, das wär so schön, um wahr zu sein. Das wär so wunderschön, ja, das wär so wunderschön, das wär so schön, um wahr zu sein. Ach, wär ich nur ein einzig Mal ein schmucker Prinz im Karneval, dann würdest du, Prinzesschen mein, das wär so schön, um wahr zu sein. Das wär so wunderschön, jung, das wär so wunderschön, das wär so schön, um wahr zu sein. Als kleine Jung hat ich mich ins verlaufen. Ich glaub, ich wollt mir nur Rankamelche kaufen. Ich fang mich Straß nicht mehr, Jung, dat war schwer. Der Schutzmann fragte mich, wo küsst der her? Ich hatte Angst, henne mich beim Schlawitsche. Im Geist sah ich mich direkt Mann im Kitsche. Doch spürt ich ganz genau, meint es gut mit mir. Drum sagt ich ihm, ganz treuherzig, ob min ihr. Ich bin eine Kölsche Jung, wat willst du machen? Ich bin eine Kölsche Jung und ungern lachen. Ich bin auch sonst nicht schlecht, nee, ich bin brav. Mein Lieblingswörtchen heißt Kölner Love. Ich bin eine Kölsche Jung, was willst du machen? Ich bin eine Kölsche Jung und ungern lachen. Ich bin auch sonst nicht schlecht, nee, ich bin brav. Mein Lieblingswörtchen heißt Köln Allah. Künstlerdamen, dreimal Kölle! Kölle! Kölle!
Damen und Herren, das Feuer der karnevalistischen Freude wird von einem Fackelträger hier nach oben getragen. Empfangen Sie Hans Friedrich. Ich rufe zum Wettkampf die Jugend der Welt. Das bringt uns viel ihr und das kostet uns viel Geld. Aber wir haben es und lassen uns deshalb nicht lumpen. Bloß dafür, das müssen wir in Griechenland pumpen. Und ich habe es geholt mit meiner Ahren 6 Lenze. Ich komme mal für wie der Joker im Spiel ohne Grenze. Nee, was tun mir de Füße weh? Also, wenn die in Griechenland darin küssen, da liegt hingerdurch so halle Fräs, das Kaff Olympia. Es halle für so groß wie Müngersdorf. Aber ein Stadion haben die. Genau wie mir von 50 vor Christus. Aber bloß mit dem Unterschied, die hatten in ihrem Stadion als Richtfest, da waren bei uns die römische Stadtverordnete noch die Provisionen am Verdelen. Also das Stadion war ja rammelt voll Menschen. In der Mitte war der Neckermann mit dem Klingelbügel für den Sport Hilfe am Sammeln. Er muss sich wohl geärgert haben, denn er war umbet. Wie der sagt, dass ich für Deutschland an der Start ging, sagte, ich kenne sie ja nicht. Ja, das will ich doch jeden glauben. Ich habe ja auch noch nichts bei dir gekauft. Nee, sagte, betreiben Sie alt Langsport? Sage, liebe Job, ich habe in meinem ganzen Leben noch keinen Sport betrieben. Sagte, Gott sei Dank haben wir wenigstens einen Amateur, der noch kein Geld angenommen hat. Ich wurde die ganzen Sportler ungersog. Führer hatten sie gerade die russische Diskusläuferin Ludmila Busentonova dazwischen. Sebingen, der Mann jung, die hätte einfach ein paar Puff vor ihrem Leibchen. Sag, die braucht die ja auch. Die startet doch für Lokomotive Moskau. Wie mir in Mazedonien das zweite Mal der Lappe von der Schonpflege ging geworden leid, habe ich mir die Speiks der regende Füße hauen lassen. Oh, hätte aber auch seine Nachteile. Jeden Abend die Löcher in der Strümpfe. Und man darf nicht mehr pflücken wie 100 laufen. In Jugoslawien müssen sie ja nicht mit mir und mit meiner Fackel gerechnet haben. Die hatten doch tatsächlich direkt an der Hauptstraße eine Dynamitfabrik gebaut. Also ich komme mit mir geht's die Ecke rum. Ich höre gerade noch die letzten 2 Töne von dem Knall. Ne, waren 2. Es geht in der Höhe. Ich beuge mich über meine Fackel. Ich denke, Jank bloß nicht aus, sonst kann ich den ganzen Weg noch einmal machen. Ne, was war ich froh, wie ich in München niederkam. Postministerium hat mir zu ihr einen Sonderfreimarkerus gejoffen. Sage, für den Postminister bin ich auch schön getroffen. Ja, seht ihr, die haben bloß vergessen,
auf der Rück sich das Kläfzeug drauf zu machen. Sagt, ist mir das recht. Ich mag sowieso nicht so gern, wenn ich von hinten mit der Zunge nass gemacht werde. Zum Schluss, da muss ich dem Daumen versprechen, im August dafür in Brand zu stechen. Wird ich dafür immer treu und brav in Köln fast laufend. Köln, alaf. Hans Friedrichs hat über 30 Jahre hinter der Britz im Kölsche Hennessy der beste Fall gemacht. Und wir rufen unserem olympischen Fackelträger Hans Friedrich zu: dreimal Kölle! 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 In den 50er Jahren gab es eine Frau im Kölschen Fastelovend. Diese Frau konnten Sie bewundern. Und ich glaube, wenn ich Ihnen jetzt sage, wo Sie bewundern konnten, dann kommen Sie dahinter, um wen es sich handelt. Auf der Millowitsch-Bühne. Dort stand sie in einer einmaligen Pose. Nur wenn Sie sie sahen, dann fingen Sie schon an zu lachen. Es war unsere unvergessene Trude Herr. Es gibt eine Nichte. In dieser Nichte rollt das Blut dieser temperamentvollen Frau. Empfangen Sie Gigi Herr. Gerade aus Hollywood. Ja, der Stewartkranger hätte mir den Koffer an der Bahn gebracht. Mein lieber Mann, ich habe jetzt hinter mir. Wie ich in dem Studium reinkomme, da sagt der Regisseur: Betes, bring uns Kameras zum Alträucher. Wir müssen uns Produktion umstellen auf Breitwand. Ja, mein letzter Film, den ich gemacht habe, der hieß Das Mädchen von Orleans. Ja, ich habe gesagt, die Jungfrau sollten sie nicht schreiben, sonst hätten eine Lüge im Fringsfädel dumme Bemerkungen machen. Ja, es war ein großer Erfolg. Ne? Der Lüg hat sich kaputt gelacht. Nur die Filmgesellschaft, die hat Rotz und Wasser gekriegt. In der Zeitung haben sie geschrieben, Johanna von Orleans hat man am Ende verbrannt. Ja, die Hauptdarstellerin des Filmes aber hätte man besser am Anfang verbrannt. Ah, nee, die brauchen mich noch. Die drehen nämlich jetzt als Fortsetzung davon die Jungfrau von Orleans und ihre Kinder. Oder die Saat der Gewalt. Ja, ich war auch in Venedig auf der internationalen Filmfestspielwiese.
Ja, wie ich da ankomme, da stund die ganze Stadt unter Wasser, ne? Ja, und dann kommen noch direkt 2 Schutzmänner, ne? Ich sage, Allah, ihr Printemänner! Wo jeder dann hin oder Bienenallee? Die lure mich an. Ich sage Bienenallee. Ah, Biennale, si. Ja, sie waren all da, ne? Die ganze internationale Prümme, nennen's ja. Da war der Flünzen Errol und der Os und Willis und der Prinz Alikan mit dem Alekan und Singer Bejing. Und da war da noch der Erlkönig Faruk und der Lorenz Züff und der Herzog und der Herzogin von Winsdorf und noch so ein paar Halbstarke. Ja, ich war immer froh, wie der ganze Rummel vorbei und ich endlich wieder in Köln war. Denn was han ich mit Hollywood am Hut? Kannst nicht schwade und verstehst kein Wort. Lade dich verzelle, et Litzewig von Kölle und du küsse Fuß von da nicht fort. Nehm im Film, da mache ich jetzt Schluss. Ich schnappe mi Talent und ja noch Huss. Falsche Kram und Plunder und alles geht runter. Und mich nur Korsett, dat du nicht aus. Nee, de Schliss im Mare, dat kann kein Mensch vertragen. Fort mit Pillen und mit Schlankheitstee. Ich möcht mich ins vergessen, ich möcht ins endlich essen. Hemmsche, Suche, Kappes und Püree. Einmal in der Woche möcht ich mit Kübis tanzen, Jan, around the clock tonight. Und dann mit dem Probebützchen in der Haustür stand bis morgens. Lade ich nix verzelle, so bütz man nur in Köln. Und wer Kölsch ist, der wird mich verstanden. Meine Freunde, Gigi Herr, ein Naturtalent ganz besonderer Art. Hier in der Rolle ihrer Tante als Filmstar. Ich sehe es heute noch, es war in diesem Saale, Thomas Lissem kündigte sie an, keiner wusste, was sie brachte. Und diesen Vortrag erlebte ein Publikum, die Leute haben auf den Tischen gestanden, meine lieben Freunde, denn das war neu. Und so neu, wie auch heute Gigi Herr diesen Vortrag Ihnen vorgetragen hat. Und das war ganz große Klasse. Ich glaube, es ist an der Zeit einer solchen Frau, Sie haben recht, eine Rakete unter die Decke des Sartori-Saales zu schicken. An die Gewehre, Kommando 1! Kommando 2! Kommando 3!
Gigi Herr auf ihrem weiteren Weg als eine astreine kölsche Kabarettistin. Dreimal Kölle! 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 Empfangen Sie das Wolkenschieberballett. Das Wolkenschieberballett verabschiedet sich. Empfangen Sie die Doofnuss.
Wie meine Papa noch Junggesell war dann ein ganz toller Typ. Dem war nichts zu viel. Der hat auch alles mitgemacht. Nur ein Seereis, der hätte noch kein gemacht. Seht der Freund von dem Maredorns ein. Das ist schön. Denk nur dran, nimm Verhütungsmittel mit. Und Tablette gegen Seekrankheit. Der Papp trägt jeden in der Apothekerin. Seht, ich hätte gerne ein Verhütungsmittel und Tabletten, wenn es einem übel wird. Seht der Apotheke, warum tun sie dann immer wieder, wenn es ihnen noch schlecht wird? Der Papp war kein schöner Mann. Er konnte ja nicht führen. Der hatte so eine Nase im Gesicht. Seht ihr so einen jungen Mann führen, wie kommen sie da dran? Seht der Papp, das kann ich dir sagen. Wie die Nase verjoffen wurde, bin ich einen Augenblick zu spät gekommen. Da lachen nur noch 2 da. Ding und Ming. Da wollte ich mir Ding Rat kriegen. Da können Stimmen von Boffe, lass die Lie, das ist ein Rotznass. Aber der Papp hätte Frösche gefunden, hätte hier rot, Pens kommen, satt und genug. Beim 8. Säte für die Mam jetzt hört ab. Auf morgen schlafe ich Speicher. Säte Mam, wenn du meinst, das jetzt nützt ja nicht mit. Hat aber nichts genützt. Der Mann wurde immer dicker. Ich sage, Mann, ess nicht so viel. Setze Händchen, das liegt nicht am Essen. Wir haben da wieder jetzt Kleines bestellt. Und da wird mir immer jetzt korpulenter. Ich sage, siehste Mann, jetzt weiß ich auch, warum unser Pastor so dick wird. Er hat nämlich vorige Woche gesagt, wir kriegen einen neuen Kaplan. Der Papp sagt für mich, Hänschen, was hast du dann leben, Brüderchen oder Schwesterchen? Ich sage, wenn es der Mann nicht so wie die 3 Rätschen. Aber durch die 8 Pence herrschte bei uns daheim große Armut. Wir konnten uns nichts erlauben. Am Ende vom Jahr nahm der Papp die angesammelte Rechnung. Der sie jetzt mischen. Da trug einer raus und die wurde bezahlt. Der Rest floh in den Papierkorb. Einmal hätte eine böse Brief gekriegt. Wenn Sie nicht bis zum 31. bezahlt haben, und so, hätte Papa mir wieder geschrieben. Wenn Sie mir noch mal so einen bösen Brief schreiben, nehmen Sie an den Verlosungen nicht mehr teil. Eins von meinen Brüderchen, der spricht nicht mit uns. Der hat noch kein Wörtchen gesagt.
Seht die Schmitz von nebenan für den Papp, fahren sie da uns mit dem Kind noch Käfela. Du jedes doch Heilwasser. Et der Papp getan. Der könnt mit dem Kleinen zoppen in das Wasser rennen. Der könnt raus und seht für den Papp und du hast ihn nicht auch. Der Papp Freude strahlend am Telefon, der Mama angerufen. Seht der Kleine sprich. Er hat für mich gesagt, ich schätze nicht all. Seht, Mama hätte doch recht, du hast doch den Verkehrten mitgenommen. Am anderen Tag kommt die Oma. Die Oma küt immer Friedas. Ja, bei 8 Pence ist viel Arbeit. Und die Oma deed ja alles. Putzen, flicken, Wäsche, ob die Pence oppassen. Die Star ist so ja mit mir Einkaufen gefahren. Wir stehen in der Omnibus. Seht die Oma ein Erwachsener und das Kind. Der Schaffner lot mich an, seht, und das Kind muss voll bezahlen. Der hätte einen langen Brotzahn. Seht die Oma, wenn das hin oder Boot geht, fahren wir mit uns. Wir kommen in die Stadt an, der Oma geht in die Konsumerin. Setze Händchen blieb für die Tür stand, ich komme Dreck wieder raus. In der Zeit, dass die drinnen war, küde non an mir vorbei. Setze Kleiner, wie komme ich hier in die Konsum? Ich sage, das sage ich dir nicht. Setze, sag es doch mal. Ich sage, nee, ich sage es nicht. Setze, kommst doch nicht in den Himmel. Ich sage, und du nicht in den Konsum. De deur jeet op het Ludmilla-Kut. Die Langlatz. Dauernd sitzt es daheim und ist am Kriechen, weil es zu groß geworden ist. Seht der Papp für das Jankter morgens in das Stadion. Da spielt der FC. Da fällst du bestimmt nicht ab. It ab. In Müngersdorf küdet an einem Haus vorbei. Ist ein Mann, der Heck am Schnicken. Ich lot drüber her und seht sie entschuldigen zum Stadion. Lot der Huhn seht, reiten sie immer geradeaus. Jetzt hättet ihr hier Rot. Nach 3 Wochen Hutzigsreis war es wieder da. Seht, was ist das schön, wenn man sich jeden Tag gut versteht. Seht, Mam, hör mal ab, wenn du in unser alte Küss verstehst du dich noch einmal im Mond, gut. Seht, Opa, und wenn du so alt bist wie mir, verstehst du dich noch einmal im Jahr, Jod? Rief die Oma aus der Küche und das ist nächste Frieda.
Aber an dem Friedach ist ja wieder ganz anders. Hück kommt drauf an und da war der da. Ich freu mich so und wünsche ich Gesundheit, Freude und niemals mehr Verdruss. Da zähl ich von Hetze die Dorfnuss. Starrummel um ihn wollte er nie haben. Er sagt, ich bin die Doofnuss, ich bin ein junges Kölle, wohne in Jelabesch, da jedes Mal so jod, und da halte ich mich gesund. Und er steht vor Ihnen in den hohen 70er Jahren, lieber Hans, bleibe unser alter Hans Hachenberg, die unvergessene Doofnuss. Hans Hachenberg, unsere Doofnuss, dreimal Kölle! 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 Empfangen Sie mit Begeisterung Schneeweißchen und Rosenrot. Flüg die Zieg gut, dann täte dich he und dann täte dich da wie. Und für all die wie mir zwei so Tag für Tag jetzt so küme und so klare haben mir ihre Truslied geschrieben. Ich muss dich sagen, es tät mir erst leid. Gut ich in die Jahre, ja dann wisst ihr Bescheid. Lück jünger wird keiner und die Zicke daran. Wort Küme und Klare fängt unverholz an. Der Japp und der Kesch und der andere Hemsch, jede Morgen zertet man sie Knochen jeremsch. Wisst ihr, wach früh am Morgen und es tät doch nix wie, dann lässt du nicht wie, dann lässt du nicht wie. Wisst ihr, wach früh am Morgen und es tät doch nix wie, ja dann hast du Ding roh, dann lässt du nicht wie. Das waren noch Ziege. Nix war uns zu schwer. Man konnte morgens lachen, war früh in der Wehr. Auch wenn man kein Nagsroh, keine Schlaf hätte gehabt. Das macht uns nix aus, man kommt flück in die Watt. Doch eines, das weiß man, die Welt ist voll Ping. Et gibt Menschen leidsort, jeder ein hätte sing. Wisst ihr, wach voll am Morgen und et tät da nix wie. Dann läufst du nicht wie, dann läufst du nicht wie. Wisst ihr, wach voll am Morgen und et tät da nix wie. Ja, dann hast du Ding roh, dann läufst du nicht mehr. Ja, nur Moment. Oh. Ja, ist ja gut. Moment.
einer für mich alle Kümbritzel saat. Dat könnt ihr mal Löwe, dat bringt mich in Fahrt. Minge Küme ist berühmt alt, drum hat ich nicht bang. Jeder weiß, die Langküme, die lebe auch lang. Und brumm ich vom Jömere endlich der Kopf, dann denkt an ihr Mam, du de Läppsche flögt hoch. Ist der wach früh am Morgen und denkt da nix wie, dann lebst du nicht wie, dann lebst du nicht wie. Da bist du wach früh am Morgen und denkt da nix wie. Ja, dann hast du Ding roh, dann lebst du nicht mehr. Ja, nur jetzt jammern sie uns Nostalgiekis. Und da fällt mir direkt meine schwarze Zigeuner, der Django, in. Was gute Kerl tanze, ich darf ja nicht mehr dran denken, wenn der mit mir eine Tango auf das Parkett geladen hat. Löfen wir jetzt noch heiß und kalt Augen rauf, ehrlich. Also zick dem weht nur noch jeder Tänzer an dem Django gemessen. Trick einer, der just suffen kann und der immer laut schwadroniert. Sich abends die Tango-Schnuffe an, wie flück ist der Planet. Und rief so ein Pief an Rhythmus im Lied wie Firkes Willem, mich über das Parkett. Dann sagen nicht jet, dat finkt der nicht nett, da jon ich doch leben am Bett. Da, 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 da. Und dann träum ich so gern von dem Django. Im schwarzen Wöhles, da spielten der Wind. Ma tanzten so glöhnig der Tango. Wie hätt mich der Kerl doch geschinnt. Die wir Märmler, ich bei meinem Django. Unserem Loch im Rotlicht die Pind. Jetzt litten wir des Ofens in Fango. Und es nag so Räumer Lind. Da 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 da. Ob Jecke schon im Tango-Schritt, doch guter dreckende Seif. Mit mir weht doch nicht der abgemacht, bei mir da lider scheif. Wann der ever kütt, der Tag hätt gepackt, wieder ne Tango mit ihm zelebriert. Der wird dann traktiert wie Django gelädt. So ein Kerl sie noch flück ramponiert, da, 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 da. Und dann träum ich so gern von dem Django. Im schwarzen Wöhles, da spielten der Wind. Ma tanzten so glöhnig der Tango. Wie hätt mich der Kerl doch geschinnt. Die wir Märmler, ich bei meinem Django. In unserem Loch im Rotlicht die Pind. Jetzt litten wir des Offens in Fango. Und es nag so Räumer Lind. Da, ja. So, jetzt muss ich Ihnen aber diese beiden mal vorstellen. Diese Dame, die hier Sie zu Begeisterungsstürmen hingerissen hat, ist sage und schreibe 76. Verrät er nicht,
Und stellen Sie sich mal vor, dieser jugendliche Herr in diesem vollkommen zerzausten Haar, mit kaputtem Hut, der Sie täglich anbetet, ist 80. Hier stehen sage und schreibe 156 Jahre kölsche Karnevalskraft vor Ihnen. Augenblick, langsam. Uschi Werner, Fluss. Und Henner Berzau, der Mann ist Kinderarzt in Riel. Man nannte ihn den Pute-Doktor. Schickt den Pute bei der Doktor, bei der Berzau. Das ist Kölsch. Ich glaube, hier ist wiederum die Rakete des heutigen Abends an die Decke der Sartorisäle fällig. An die Wehre, Kommando 1. Kommando 2. Kommando 3. Schneeweißchen und Rosenrot. Dreimal Kalle. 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 Bam. Herrlich. Meine Freunde, bei der Gründung der Bundeswehr Mitte der 50er Jahre machte sich ein Mann im Kölschen Faste leer auf die Beine und persiflierte das, was gerade frisch auf die Beine gestellt wird. Empfangen Sie mit Begeisterung Schütze, bumm! Es ist so schön, Soldat zu sein. Aprilcheck. Nee, aber wo even sind der Bauster los? Ich stund an der Theke, stunden dort zwei Mann, sagte ein für der andere, wie heißen Sie? Sagte Wagner. Ach, sagte ein zufällig, heiß ich auch Wagner. Wo wohnen Sie denn? Sagte auf der Severinstraße 124. Ja, sagte er, das geht dort nicht, 124 wurde ich auch. Ja, sagte er, ich wohne am 2. Stock. Ja, sagte ich auch. Sagte Karl Sartori, lass die ruhig quatschen, das ist Vater und Sohn, wenn die besoffen sind, kennen die sich nicht mehr. Nee, pass auf, ich hatte ja 4 Wochen Heimaturlaub. Wie der am Mengen war, bin ich mit der Eisenbahn oder Kaserne gefahren. In dem Abteil saßen eine Pastor und ein Kapellan drin. Im Vorgebirge steig eine Bauer in mit einem Rucksack, lädt das in das Gepäcknetz. Die Eisenbahn ist am Fahren, ob einmal fängt aus dem Rucksack an zu dröppeln. Der Pastor neugierig hält den Finger drunter, ruhig schlägt. Seht ihr, das ist bestimmt eine Sartori auslesen. Jetzt kommt der Kapellan, auch neugierig hält den Finger drunter, ruhig schlägt. Seht, ich meine, all die Spätlesen. Seht, der Bauer, alle 2 verkehrt, ist eine junge Schäferhund, 2 Monate alt. Aber ich gucke mir die Kaserne an, melde mich wieder beim Hauptmann an. In dem Moment geht einer und sagt, der Hauptmann, ich möchte Ihnen melden, bei uns in der Kompanie ist jemand, der ist andersherum. Ja, sagt der Hauptmann, Sie müssen mir sofort seinen Namen nennen. Sagt, die ist in Ordnung, aber erst, wenn Sie mir ein Küsschen geben. Ne?
Ja, pass auf, seht ihr, aber für mich hören Sie mal, Schützebum, eine Frage. Sie haben doch einen Bruder, der so ein hervorragender Schwimmer ist. Sag ja, der Hein. Ja, seht ihr, der hat doch letztes Mal den Ärmelkanal überschwommen. Ich sage beinahe. Seht ihr, was heißt hier beinahe? Ich sage, der ist durch den Ärmelkanal geschwommen, stundenlang, und 500 Meter vor dem Ziel verließen ihn seine Kräfte. Er merkte, dass er es nicht schaffte. Seht ihr, ist er untergegangen. Dann ist er zurückgeschwommen. Ich komme auf der Kaserne auf, gut mir gefunden, der Blindgänger Spitter. Ich sage, hätte sie in der Zeit, wo ich Urlaub hatte, hätte getan, ihr seht mal eine neue Feldbibel kriegen. Ich sage, wie ist der dann? Seht ihr, der ist Jod, der wird immer schön spielen mit uns. Ich sage, was heißt hier schön spielen? Ja, das zum Beispiel, stellen wir uns am Kasernen auf mit 20 Mann in den Kreis, dann den Handgranat entschärfen. Dann müssen wir die allen Moment in der Hand halten. Ich sage ja, wenn das Ding explodiert, ja, seht ihr, derjenige darf ja nicht mehr mitspielen. Ich sage, hören Sie bitte, du mäßige sehe ich, wie Sie Dach rennen. Was hast du? Seht ihr, ich habe hinter Kasernen auf meine alle verwischt, dann Baujahr 52. Meinst du, ich krieg die Gäste verkauf? Ich sage, hören Sie, Chef, den Typ, janges in der Werkstatt noch Martin, hieß dem 50 Mark, er soll doch vorne ein anderes Baujahr einschweißen. Mir das Güte, sagt der Mensch, das war eine tolle Idee. Da hat man für ein Baujahr eingeschweißt 1999. Das heißt, ich gestern verkauft, die Spender nicht Jacks und eine neue Ware verkaufe ich doch nicht. Ne? Aber ich kann euch sagen, bei uns der Stufter ist jetzt los. Da haben wir einer, der gute letztes Mittag sagt, ich stellt euch zwei ins Für, ich habe jetzt eine Prüfung gemacht, ich kann die Offiziersschule besuchen. Ich war ja der einzigste von 20 Mann, der die Prüfung bestanden hat. So, was haben die dann gefragt? Ja, die haben nur gefragt, wie viel ist 10 mal 10? Habe ich gesagt, 87. So, das stimmt doch ja nicht. Ja, ich war am nächsten dran. Ne? Ja, seht ihr, bitte, Örensbum, wir zwei sind alle so lang Soldat. Sollen wir nicht uns da die Prüfung machen? Ich sage, das ist mir egal. Jetzt sind wir daher, ich komme zuerst dran. Seht ihr, Prüferbum, ich stelle Ihnen eine Frage. Wenn Sie die richtig beantworten, können Sie die Offiziersschule besuchen. Ich sage, los, Jon. Seht ihr, also, es ist ein Gegenstand, der ist schwarz. Man kann drauf laufen und gehen. Ich sage, entschuldigen, sind da Schnürriemen dran? Ja, sagt er. Ich sage, das sind Schuhe. Das ist eine wunderbare Prüfung bestanden. Ich komme noch raus, bitte, was fragst du? Ich sage, lass uns ruhig quatschen. Am Schluss sagst du nur, sind da Schnürriemen dran, das sind Schuhe. Ja, pass auf. Der Güterin sind der Prüfer für Sie auch eine Frage. Sagt, bitte schön. Der Prüfer hängt an der Wand, macht Tick-Tack. Ab und zu kommt ein Kuckuck raus. Sagt, bitte, sind da Schnürriemen dran? Sagt, nein. Ja, sagt, das sind Sandalen. Ne? Aber jetzt war ich schon der Einzige, der die Offiziersschule besuchen konnte. Am ersten Morgen sagt der Prüfer direkt für mich, Schützebum, eine Frage. Wann war der letzte Krieg vor dem Ersten Weltkrieg? Das war der 70-71er Krieg. Das richtig, und wer hat da gegeneinander gekämpft? Das die 70er gegen die 71.
Das hätte wer dann doch gewonnen. Seit die 71 hat die auch einen Mann mehr, ne? Aber ich kann euch eins sagen. In der Pause, ob dem Hof, da war jetzt los, da waren Angeber. Stunden 2 Mann in einem Gespräch. Seht der Erste, auch im letzten Krieg war ich schon bei der Infanterie. Habe ich mit der Hand Granatenbrücke gesprengt. Seht der Zweite, was ist das dann? Ich war auch bei der Infanterie. Habe ich mit der Panzerfaust 2 Panzer stillgeladen. Täten sie mich anschauen. Sag es auch noch nichts. Im letzten Krieg war ich bei der Flak. Habe ich mit einem Holzknüppel eine Flieger raufgeholt. Seht der ein, ist der so tief geflogen? Ich sah nicht, der lag bei meiner Frau im Bett. Am anderen Abend hatte ich Streifendienst im Kasernengeländer. Und das Schönste war, mein General, der ist 75 Jahre, der hatte ein Mädchen von 25. Jetzt bin ich abends durch das Kasernengeländer, auf einmal komme ich mit denen am Fenster vorbei. Höre ich gerade, wie der General für das Mädchen sagt, Liebling, hoffentlich haben deine Eltern dich schon aufgeklärt. Sagt das, nein. Sagte, du Schande, und ich habe alles vergessen. Am anderen Tag war ich beim Stabsarzt drin. Ob einmal gut, der Hauptmannerin sagt, der Stabsarzt, ich kann es nicht verstehen, meine Frau, ihr linker Busen ist viel länger wie der rechte. Er sagt, die Staats, wo soll das denn herkommen? Er sagt, ich kann mir nur eins vorstellen, bevor ich abends einschlafe, lege ich immer meine Hand bei meiner Frau auf den Busen. Er sagt, ja, und das machen doch viele Männer. Er sagt, bei uns ist das nur jetzt anders. Ich schlafe auf der ersten Etage, meine Frau auf der zweiten. Wie der Stabsarzt mich süd, sagt er immer, bumm, dummer einige Falle. Ich komme am Bahnhof neue Rekruten an. Schnappt er der VW-Bus, jäste die abholen. Ich mit dem Büsschen am Bahnhof, die 10 Mann darin, wir sind am Weg nach der Kaserne, ob einmal ruft einer, ich mussend. Ich habe all die Sachen Young in der Wald. Der ist im Wald verschwunden, ob einmal ruft er, ich habe kein Papier. Ich rufe im Laub. Hätte er auch getan. Eine Viertelstunde später ist beim Stabsarzt, er muss sich ausstrecken. Sagt der Stabsarzt, bücken Sie sich mal. Der Lot, dem hing er in der Königsforst. Sie kommen zu Kavallerien, kommt das Haus schon am Hintern raus. Aber mit den Neuen hatten wir ein Manöver. Wir waren im Wald, auf einmal sind im Feld, jetzt ist der LKW mit den Gewehren nicht angekommen. Jetzt machen wir das so, jetzt kriegt jeder einen Holzknüppel. Wir verteilen uns 50 zu 50. Und wenn einer gut ruft, der Bumm, dann muss derjenige umfallen. Ja, pass auf. Ich hatte so ein schön Versteck. Ob einmal gut der Erste, ich rufe Bumm, der ging wieder. Ich rufe noch ein Bumm, der ging wieder. Da war jetzt, hatte ich nicht mehr den Knöppel, hau der 3-mal auf den Kopf. So, wenn ich da Bumm rufe, musste da umfallen. Sieht der brauche ich dann in die Spender eine Panzer.
Aber jetzt hatten wir Soldaten Quartier auf einem Bauernhof. Über uns der eine dolle Schoß aus Köln wohnen. Schliegen abends im Bett auf einmal gut in meiner Leder, stellt ihr an das Fenster, Klemper auf, kloppt an das Fenster. Ruft das Mädchen, wer ist da? Rief, ich bin da rein an der Gärtner, ich habe eine gümmsche Sahne. Rief das Mädchen, stell sie für das Fenster, die hält sich bis morgen. Ein paar Minuten später, gut der Zweite, wieder mit der Leder, stellt ihr an das Fenster, kloppt. Ruft das Mädchen, wer ist da jetzt da? Ich bin der Knecht vom Bauer. Ich habe eine Emma Äpfel für dich. Der Mädchen stellt und die hält sich bis morgen. Und das noch geht 5 Minuten vergangen, gut der Dritte, wieder mit der Leder, Klemper oben und klapp. Und der Mädchen, wer ist da jetzt da? Ich bin daheim in der Sonne vom Bauer. Ich habe so verlangen nach dir. Da sagt der Mädchen, komm mal rein, das hält sich nicht bis morgen. Aber schön so, ja, wie das Manöver mengen, wo muss ich einen LKW fahren? Ich in einem LKW auf der Landstraße, ich bin so eine Viertelstunde am Fahren. Ob einmal steht da auch eine Schuss auf der Landstraße. Sie sagt, hallo, Herr Soldat, können Sie mich ein Stückchen mitnehmen? Ich sage, komm mal rein, Kind. Wir sind so eine Viertelstunde am Fahren. Ich sage, wie wird mit ein bisschen Bütze und Schmuse? Ja, wenn aber einer kommt und sieht das, ich sage, hör mal, ich habe einen Zellplan und Ware, die legen mir und drunter. Und wenn einer kommt, sage ich bin gerade der Auspuff am Reparieren. Haben wir auch gemacht. Ich weiß nicht, wie lange wir da gelegen haben, auf einmal stand 20 Mann um uns herum. Rief einer, was macht ihr da? So, ich bin der Auspuff am Reparieren. Rief einer, sie hätte besser die Bremse repariert. Da war es von einer halben Stunde der Berger rauf, ja. Wieder Automobil. Wer will unter die Soldaten, der muss haben ein Gewehr. Ja, das ist ein Liedchen, das singt man bei der Bundeswehr. Doch bei uns im Fastelovend, wenn so ein echt-kölsch Chor marschiert, da rief selbst der Chef von der NATO, hätte ich die doch engagiert. Die schießen mit Kamelle und mit dem kölschen Klav und die gewinnen jede Krieg ja mit dem Wort Alav. Meine lieben Närrinnen und Narren, 40 Jahre und länger in der Bütt, das ist eine Praxis. Da kommt so viel zusammen und haben Sie gemerkt, wie er Stück für Stück immer draufgebaut hat, um Sie zum Lachen zu bringen und um Ihnen Freude zu machen. Wir bedanken uns bei ihm mit unserem kölschen Schlachtruf Franz Unrein, dreimal Kölle, Kölle, Kölle. Danke. Erwarten wir Oliver Hoff als Willi Millowitsch. Einen wunderschönen guten Abend. Hallo Freunde. Hallo Willi. Dass ich das noch erleben darf. Schön, dass ihr gekommen seid, liebe Freunde. Auch hier vorne der Schlossermeister ist auch gekommen. Immer noch auf der Suche nach einer losen Mutter. Ja? Kinder, seid ihr gut drauf? Prima.
Wir sind alles kleine Sünderlein. T'war immer so, t'war immer so. Und der Herrgott wird's bestimmt verzeihen. T'war immer so. Denn warum sollten wir auf Erden schon lauter kleine Englein werden? Englein können wir im Himmel sein. Es war immer so, es war immer so. Und der Herrgott wird's bestimmt verzeihen. Es war immer so. Ich muss mal runterkommen. Da ist ein nettes Mädchen. Ja, ich komm. Brauchst keine Angst zu haben, ich tu doch nix. Wir drehen uns nach hübschen Mädels um. Es war immer so, es war immer so. Und die Mädels wissen schon warum. Es war immer so. Denn wenn wir nicht zueinander streben, dann kann es da auch keine neuen geben. Auch Kind brauchst du nicht rot zu werden. Aus dem Alter bin ich doch raus. Und es war immer so und es bleibt immer so. Es war immer so. Der Zeichne Beißerchen, auch wenn es ein Weihnachtsgeschenk ist. Ne? Ja. Jetzt komm ich nicht mehr hoch. Dankeschön. Mein Gott, nochmal, was da denn Arbeit ist in dem Alter noch. Kinder, seid mir nicht böse, aber ich muss mich beeilen. Aber eins muss ich euch noch sagen. Beinahe wäre ich nicht hier hingekommen. Ich habe draußen auf der Friesenstraße einen Ärger gehabt. Ich wollte in die Parklücke rein, rückwärts, wie man das ja macht. Ich habe mehr als versucht, rückwärts reinzukommen. Beim 4. Mal kommt so eine junge Schnösel mit seiner Porsche und fährt von vorne rein. Bumm. Ich sag, du Blödmann, was soll das? Hier seht ihr, junger Opa, da kann ich nur sagen, jung muss man sein, dynamisch muss man sein, da kann man sich das erlauben. Da bin ich noch einmal rückwärts gefahren, ja. Der Porsche fährt heute nicht mehr, nein. Aber die Tränen hättet ihr sehen sollen, die mich angeguckt hat und fragt, was soll das denn sein? Ich sag, siehst du, Jung, alt muss man sein, Geld muss man haben, da kann man sich das erlauben. Ne? Dankeschön, tschüss zusammen. Willi Milovic, der große Sohn unserer Stadt, bedanken wir uns für seinen kurzen Vortrag mit 3-mal Kölle. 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 Empfangen Sie die Blackfoes. Ne Pasturstund für Singer etzte Predigt. Er war nervös und völlig fertig. Wir han ihm gesagt, er soll nix drum geben, wenn er zittern mögt. Solle sich eine Hilfe, nachdem er 17 Mal gezittert hat und endlich vom Predigtstuhl prediget, hat das Volk in der Kirche für Spaß
Der Pastor hat Freud, hätt sich selber gelobt. Wir zwei han ihm ever dann gesagt, du hast doch ein paar kleine Fehler gemacht. Es heißt, wie du weißt, der Herr sei dein Hirte und nicht Herr, segne alle Kneipenwirte. Et heißt nicht, ich bin vom Wein benommen, sondern lasset die Kindlein zu mir kommen. Jesus wot an das Kreuz geschlagen und nicht auf der Kreuzung überfahren. Et heißt nicht, Herr, meine Kuh frisst nicht, sondern Jesus, meine Zuversicht. Genau, wo ist das, ey? Die Dame hat das gewusst, die ist bestimmt fromm. Hey, vorne. Da? Ich nehme an, die hat eine Kuh. Kann auch sein. Ja. Et heißt, wie man kennt, es komme dein Reich und auf keinen Fall, ich komme gleich. Eins hat uns ever besonders gestört. Eva hat Adam im Apfel und nicht mit der Brumm verführt. Was jetzt passiert? Et heißt dem Himmel sei Dank und nicht dem Hammel sein Ding. Demnächst trinkst du besser jetzt weniger Wing. Und zum Jodeschluss, da sät man nicht Prost, sondern Im Jahre 1948 passierte Folgendes hier in Köln. Der Krieg war ja gerade am Eng, alles lag an der Äd. Da wurde bereits hier in Köln das erste internationale Steherrennen veranstaltet. Steherrennen, da muss man vielleicht ein Stück erklären, das kennt wahrscheinlich auch nicht mehr jeder. Das war in einer Radrennbahn, wo heute der Zoo ist. Da war damals in Riel die alte Radrennbahn. Und da fuhren Junge mit dem Motorrad für und hingen drin, der musste nicht mit dem Rad hinterherfahren, der musste nicht mehr inkriegen. Ne? Das war das erste internationale Steherrennen. Und womit kein Mensch gerechnet hat, gewonnen hätte das Ding eine Deutsche. Jetzt hatten wir ein Problem. Ne? Der Krieg war gut am Eng. Und wie das bei internationalen Sportwettbewerben ja üblich ist, wird ja dann am Eng die Nationalhymne gespielt. Ne? Wir hatten keinen mehr, wir durften nicht mehr. Ne? Tja, was sollte man machen? Jetzt muss der Kapellmeister damals, das muss noch Vorfahrer von dem gewesen sein, ne? Der muss einen Geistesblitz gehabt haben. Ne? Weil justament in diesem Jahr hatte der Karl Berbür zur Session ein Lied geschrieben. Ihr kennt es all, ich bin sicher. Das hieß, wir sind die Eingeborenen von Trizonesien. Ne? Was soll ich euch sagen? Kurzerhand haben sie als Siegerehrung das Lied gespielt. Und das spielen wir euch jetzt auch. So. Hey!
Mein lieber Freund, die alten Zeiten sind vorbei. Ob man da lacht, ob man da weint, die Welt geht weiter, 1, 2, 3. Ein kleines Häuflein Diplomaten macht heute die große Politik. Sie schaffen Zonen, ändern Staaten, doch was ist hier mit uns im Augenblick? Wir sind die Eingeborenen von Tunesien. Hey, Chibla, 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 Chibla. Wir haben Mägdlein mit feurig wilden Wesen. Hey, Chibla, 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 Chibla. Wir sind zwar keine Menschenfresser, doch wir küssen umso besser. Wir sind die Eingeborenen von Tunesien. Hey, Chibla, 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 Chibla. Kolumbus fand Amerika, ein neuer Erdteil ward entdeckt. Was Marco Polo alles sah, wurde dann von der Kultur beleckt. Sven Hedin war am Himalaya, er schritt durch heiße Wüstensand. Am Nordpol stand Amundsens Haia, doch uns hat keiner je zuvor gekannt. Wir sind die Eingeborenen von Tunesien. Hey, Chibla, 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 Chibla. Wir haben Mägdlein mit feurig wilden Wesen. Hey, Chibla, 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 Chibla. Wir sind zwar keine Menschenfresser, doch wir küssen umso besser. Wir sind die Eingeborenen von Tunesien. Hey, Chibla, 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 Chibla. Doch fremder Mann, damit du's weißt, ein Trizonesier hat Humor. Er hat Kultur, er hat auch Geist. Darin macht keiner ihm was vor. Selbst Goethe stammt aus Trizonesien. Beethovens Wiese ist bekannt. Nein, sowas gibt's nicht in Chinesien. Darum sind wir auch stolz auf unser Land. Wir sind die Eingeborenen von Trizonesien. Hey, Chibla, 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 Chibla. Wir haben Mägdlein mit feurig wilden Wesen. Hey, Chibla, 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 Chibla. Wir sind zwar keine Menschenfresser, doch wir küssen umso besser. Wir sind die Eingeborenen von Tunesien. Hey, Chibla, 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 Chibla. Wir sind die Eingeborenen von Tunesien. Hey, Chibla, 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 Chibla. Wir haben Mägdlein mit feurig wilden Wesen. Hey, Chibla, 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 Chibla. Wir sind zwar keine Menschenfresser, doch wir küssen umso besser. Wir sind die Eingeborenen von Tunesien. Hey, Chibla, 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 Chibla. Hey! Und Schluss! Wir haben ein wenig unseren Stammbaum angeschaut und so heißt auch das nächste Lied, unser Stammbaum. Ich war eine stolze Römer, komm mit Cäsars Legion. Ich bin ein Franzos, ich komm in Napoleon. Ich bin Bursch, Schreiner, Fischer, Bettler und Edelmann, Sänger und Gaukler, so fing alles an. So sind wir all hingekommen, wir sprechen heute all dieselbe Sprache. Wir haben dadurch so viel gewonnen, wir sind wie wir sind, wir Jacke am Ring. Das ist jetzt, wo wir stolz drauf sind.
Tis für ich mit. Ich war ne Pimmock, klar ich mit ich mit. Ich bin Grieche, Türke, Jude, Moslem und Buddhist. Wir all wir sind nur Menschen, fürm Herrgott sind wir nicht. So sind wir all hingekommen. Wir sprechen all dieselbe Sprache. Wir haben dadurch so viel gewonnen. Wir sind, wie wir sind. Die Ecke am Ring. Das ist jetzt, wo wir stolz drauf sind. Die ganze Welt, so söde das ist bei uns hier zu besöhnen. Menschen aus alle Länder stehen mit uns hück an der Theke. Mein Leut ist in Ankara, Tokio oder Madrid. Doch sie schwade all wie mir und söke he ihr Glück. So sind wir all hingekommen. Wir sprechen all dieselbe Sprache. Wir haben dadurch so viel gewonnen. Wir sind, wie wir sind. Die Ecke am Ring. Das ist jetzt, wo wir stolz drauf sind. So sind wir all. So sind wir all hingekommen. hingekommen. Wir sprechen all dieselbe Sprache. All dieselbe Sprache. Wir haben dadurch so viel gewonnen. Wir sind, wie wir sind. Die Ecke am Ring. Das ist jetzt, wo wir stolz drauf sind. Das ist jetzt, wo wir stolz drauf sind. Dankeschön, auf Wiedersehen. Wir haben Ihnen ein Finale vorbereitet. Empfangen Sie unseren Kölschen Caruso, Erwin Gehring. Jetzt zieht es los. Der schönste Platz ist immer an der Theke. Ja, an der Theke ist der schönste Platz. Ich stehe so gerne dort an diesem schönen Ort. Und keine Pferde ziehen noch so schnell mich fort. Denn an der Theke, ja an der Theke, ja an der Theke ist der allerschönste Platz. Wo ist denn nur, so fragt man oft, auf dieser weiten Welt der wirklich allerschönste Platz, der jedem gut gefällt. Der eine schwärmt für Natur, für einen Sportplatz, der andere nur. Und frage nur jeden Mann, und ehrlich sagt er dir dann, der schönste Platz ist immer an der Theke. Ja, an der Theke ist der schönste Platz. Ich steh so gerne dort
Peter Mockgewies. Trinke die Freude, denn heut ist heut. Was hat die Freude für manche Zeit? Fülle mit Leichtsinn mir den Pokal. Karneval, Karneval, hast du beim Küssen Gelegenheit? Mensch, dann geh ran mit Verwegenheit. Sag damals nie, wenn das Herz dir blinkt, jetzt das Finale erklingt. Am Aschermittwoch ist alles vorbei. Ich schwöre von Treue, sie brechen entzwei. Von all deinen Küssen darf ich nichts mehr wissen. Wie schön es auch sei, dann ist alles vorbei. Aschermittwoch ist alles vorbei. Ich schwöre von Treue, sie brechen entzwei. Von all deinen Küssen darf ich nichts mehr wissen. Wie schön es auch sei, dann ist alles vorbei. Karl, nur sag mal uns, wo das alles so verkehrt? Nee, Thomas, das war nicht verkehrt. Aber jetzt haben wir lang genug Krach gemacht, jetzt fahren wir wieder in den Himmel. Da ist es ruhiger. In Köln am Ring sind ich geboren. Ihr Hand das Lied mir singen. Mings Muttersprach noch nicht verloren. Da ist jetzt, wo ich stolz drauf bin, wenn ich so an meine Heimat denke und sind da so für mich stand, möchte ich direkt auf Heimat schwenken. Ich möchte froh